The canvas is different. It's non-moving art, you know. But in the body painting, you can do different form with the models, especially in photography. You can make some music, combine it with music. Damit talaga or wala. Pero you design. don't mind doing this? Kaya nga, kumbaga, excited din ako na maging part nitong project. Kasi parang this is the first time na may experience ko. Plus, ikaw mismo yung artwork. Sie haben mich gefragt, was ich von der Art der Kunst, die heute Abend präsentiert wurde, halte. Und mein Eindruck ist der, dass es eine sehr gültige Erweiterung der konventionellen Kunstform ist. Obwohl man sich so etwas leider Gottes nicht in das Wohnzimmer hängen kann, ist es eine Bereicherung der Kunst, indem ein Künstler sich ganz einfach ausdrückt für einen Abend oder eine Veranstaltung. Und wie Jackie Alcee Mauersberger das gemacht hat, war sehr sensibel, mit sehr viel Gefühl und mit sehr viel Takt. Kasi iba-iba naman yung pinipinta niya sa akin eh. Bali ho, kasi yung first na pinaint niya sa akin. Yun lang opening yun eh. Yun lang control mo. Ayun na talaga? Maximum na yun? Oo,